klar. Also Freunde, heute sprechen wir über das Thema, das neue Thema. Gott. Gehen Sie immer noch in den Tempel? Viele Leute haben schon damit aufgehört. Und man sagt, in Europa, viele Menschen gehen jetzt nicht mehr in die Kirche. Aber bei uns immer noch gehen viele. Wir sind natürlich so viele Menschen, also auch wenn viele nicht gehen, sind die Tempel immer voll, zu voll. Aber glauben Sie an Gott? Gehen Sie in den Tempel? Was ist die Situation bei euch? Bitte schon, wer beginnt? Ja. Ja, Ich möchte mit diesem Thema beginnen. bitte schon, gerne. Guten Morgen an alle. Heute diskutieren wir über das Thema Gott und Gottdienst. Und für mich gehe ich nicht regelmäßig zu Tempel, aber ja, ich glaube an Gott. Aber ich glaube nur die wissenschaftlichen Faktoren. Das wann machen wir eine bestimmte Sache in einem bestimmten Weg. Dann bekommen wir etwas. Ich glaube in Energie. Ich glaube in superior Energie. Und wie können wir das schaffen? Aber die Frage ist, bekommen wir alles, wofür wir gebeten haben? Aber ja, für manche Leute, sie bekommen nicht, aber für andere Leute, sie manifestieren alles, wofür sie gebeten haben. Ja, aber ich meiner Meinung, für bestimmten Faktoren, für bestimmten Qualitäten beten wir bestimmten Gott. Zum Beispiel für mehr Intelligenz und besser Kommunikation zu erhalten, beten wir Ganesha. Weil er ein Gott für Kommunikation und Intelligenz ist. Und für mehr selbstbewusst zu sein, beten wir Hanumanji, weil er eine Symbol, eine Zeichnung für selbstbewusst ist. Und in dieser Weise, für mehr fröhlich zu sein, für mehr glücklich zu sein, beten wir Krishna. In dieser Weise, wir haben eine unterschiedliche gemacht. Für bestimmten Gott zu bestimmten Qualität zu bekommen. Ja, danke schön. Alles klar. Also in der heutigen Zeit ist eigentlich es ganz anders gewesen. Die Kinder lesen nicht über Gott in der Schule und Vernunft und Wissenschaft sind überall. Man spricht immer, man braucht Beweis für alles. Und inzwischen gab es vielleicht einige Skandalen oder sowas. Und die religiösen Menschen werden vielleicht auch heutzutage nicht so toll angesehen. Und wenn jemand zu viel über Gott oder über Tempel, Kirche, Moschee spricht, dann sehen wir, er ist vielleicht radikal oder diese Weise. Das wird nicht so gerne oder positiv angesehen. Denken Sie auch das oder vielleicht habe ich nur so gedacht? Ja. Hallo? Ja, bitte. Gerne. Ja, warum nicht? Sagt die. Ja, hallo, guten Morgen alle. Ich gehe jeden Montag und Dienstag zum Tempel. Ich habe jeden Mittwoch vor der Sperrung den Moti Dungri Ganesh Tempel besucht. Tempel bedeutet eine Ort beside des Geist. Das Wort Tempel bedeutet wörtlich Haus und der Tempel wird auch Tür genannt, wie Ramdwara, Gurudwara und so weiter. Der Tempel kann auch Alya genannt werden, zum Beispiel Shivalya, Ginalya und so weiter. Sandhya Upasana wird auch im Tempel aufgeführt, der auch Sandhya Vandana genannt wird. Es gibt 5 Arten von Sandhya Upasana, zum Beispiel Gebet, Meditation, Kirtan, Jnana und Puja Arti. Wie die Person erfügt hat, tut es. Alle haben unterschiedliche Seiten. Es gibt einige Gründe, warum wir sollen Tempel
oder Kirche gehen sollten. Nach meiner Meinung in den Tempel zu gehen oder in der Kirche zu gehen ist wichtig, denn wie sie dorthin gehen, beweisen sie das, wenn sie an die Dev-Shakti glauben oder in Gottes glauben. Dev-Shakti auch an sie glauben. Wenn sie nicht gehen, wir werden ausdrücken, dass sie auf der Seite Gottes oder der Götter stehen. Wenn sie die Götter anschauen werden, die Götter sie auch anschauen. In der Tempel zu gehen, vermittelt die Energie der Überschwung und Hoffnungen im Geist. Nur durch die Kraft, die Glaubnis erhalten, reichsten Wohlstand unter der Sohntochter zu wählen. Wenn sie in Verbrechen begangen haben, das sie nur kennen, ist es Zeit für sie zu büßen. Sie können ihren Geist aufheilen, indem sie Verbindungen beten. Diese beendet die Unruhe dieser Geister und ihre Leben ist wieder auf dem richtigen Weg. Vierte ist die Delusion von Menschen und Glocken im Tempel reinigen die Atmosphäre und beruhigen Geist und Gehirn. Alle Arten von negative Emotionen im Gehirn werden durch die und positive Energie übertragen. Und aufgrund der Architektur und Atmosphäre des Tempels gibt es dort mehr positive Energie. Auf diese Weise passt sich auf Körper der Person allmählich an die innere Atmosphäre des Tempels an. Auf diese Weise erfüllt der Menschen unendliche Glück. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Bitte schon, also Sie sagen über Atmosphäre, positive Energie, ja, da haben Sie auch recht. Rajan, also eine Frage für dich. Als Kind oder Jugendliche fühlen wir uns zu sicher. Wir denken, wir sind so stark, brauchen wir gar keinen Gott. Okay, solche Gefühle hat man normalerweise. Aber erst im Alter, wenn man geistig oder physisch Probleme hat, dann denkt er erst an Gott. Oder brauchen wir Leben lang sowas? Entschuldigung für die Störung. Kann Shivani ihre Kopfhörer halten oder sie hat ihre Mikro aus? Ja. Also ich habe. Es gibt eine Echo. Ja, jetzt helfe ich ihr. Okay, alles klar. Rajan, ja, für dich. Bitte. Also, ich denke, Flug ist ein Synonym von Gott. Ich denke an Flug, deshalb ich denke an auch Gott. Heutzutage mache ich auch Fasten von Sonntag und Montag. Also ich denke, wenn ich etwas ich übe heutzutage viel. Also die Erfolge sind wirklich nicht in meiner Hand. Aber wer kann diese Erfolge rechnen? Also da gibt es eine Energie, er kann alles rechnen. Das denke ich so. Ich kann so viel hart und fleißig arbeiten. Trotzdem bekomme ich nicht Erfolge. Warum? Also dann beginne ich an Gott zu glauben. Und ja, ich denke so, ja, ich werde später sagen. Also. Alles klar. Also Sie glauben an Gott, weil Sie an Schicksal glauben. Alles klar. Also man macht alles, aber trotzdem also kein Erfolg leider. Das ist auch ein Grund. Richtig. Okay. Ja, nächste Person bitte. Ja, Gaurav. Gaurav zuerst und dann Shivangi. Bitte. Ein nach dem anderen. Ich denke, das heutige Thema ist sehr wichtiger und sehr interessant auch. Und ja, wir haben dieses
wichtige Frage. Gehen wir nach Tempel, wenn Corona weg ist? Ich glaube an die Effekte der Meditation und vielleicht ein Tempelbesuch ist auch eine Form der Meditation. Beten hilft uns bei unserer Arbeit richtigerweise zu konzentrieren. Und es ist auch einfach, eine Theorie stark zu glauben, wenn wir keine Lösung normalerweise oder einfach finden können wir einfach an eine Theorie stark oder Gott können wir glauben. Und solche Formen können uns von Schwachheit retten. Deswegen glauben wir daran. Und auch wenn wir etwas nicht erkennen können, glauben wir an Gott. Und in unserem Land haben wir viele gläubigere Personen und sie haben auch eine Starkheit. Aber manchmal sind sie so motiviert, dass sie können nicht alles tolerieren. Damals kann etwas schwach oder etwas falsch passieren. Das sollen wir vermeiden. Aber um Gott zu bieten, haben wir viele Methoden. Nicht nur ein Tempelbesuch ist. Ein Tempelbesuch ist eine dieser Methoden. Und zum Beispiel können wir die armen Leute helfen oder die Krankenpatienten helfen, kann auch eine Form des Betens sein. Wir können auch für das Bildungssystem helfen, damit wir kostenlos arbeiten oder wir können ohne Geld arbeiten. So, zum Beispiel unarmlich arbeiten ist eine Form des Betens und Tempel ist auch eine Form. Und wenn wir unser Geld für eine gute Ziel ausgegeben haben, haben wir auch eine Form des Betens gemacht. Und ich bin der Meinung, dass alle Religionen sind gleich, bis sie es nicht unterrichtet haben, dass wir sollen die anderen schaden. Und normalerweise habe ich habe Interesse in Mythologie. Und da habe ich viele Religionen gelesen. Und normalerweise, außer eine oder zwei Religionen, habe ich immer gefunden, dass keine Religion will es bieten, dass wir sollen die Ungläubigen schaden. Aber in diesem Fall kann ich alle Religionen unterstützen, die keine Schwachheit empfiehlt. Und ich bin der Auffassung, dass wir sollen eine Methode akzeptieren oder eine Methode entwickeln, damit wir richtigerweise konzentrieren können. Und ob das ein Tempel ist oder Kirche oder Moschee oder und so weiter Methoden sind da. Und wir können einige Methoden auswählen und da an diesem Weg und in dieser Richtung oder in diese Richtung sollen wir fortführen. Das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Aber egal welche Religion, im Laufe der Zeit ist das so, jetzt glauben die Menschen weniger oder weniger Menschen glauben jetzt an Gott oder sie glauben schon, aber sie gehen nicht in den Tempel wie früher. Haben sie einfach keine Zeit dafür? Sie beschäftigen sich so viel mit Handy oder Internet oder sie glauben gar nicht. Sie denken, dass kann das auch der Grund sein in der Schule, das ist nicht im Stundenplan, also viele wissen gar nicht. Oder zu Hause wird auch nicht jetzt so oft darüber diskutiert. Wissenschaft und Vernunft ist inzwischen gekommen. Vielleicht ist das auch ein Problem. Oder ja, das ist vielleicht auch gut, könnte sein. Was denken Sie? Was sind die Gründe, dass jetzt die Menschen also nicht so viel für Religion sprechen? Sie wollen auch sich neutral zeigen. Ansonsten denken die anderen vielleicht als radikal oder so. Sie
sprechen nicht gerne. Und ich habe auch das selbst bemerkt. Also, wenn wir in einer Konferenz sind, da sind normalerweise ja Menschen, die gut gebildet sind. Sie vermeiden solche Gespräche, wo über Religion, über Politik gesprochen wird. Man denkt, oh nein, er hat vielleicht andere Meinung und dann will ich nicht sowas. Ja, man will nicht, gar nicht darüber sprechen. Was könnte der Grund sein? Ja, Frau Ayer, wollen Sie darüber was sagen? Oder Zube? Ja, Bitte. ja, nur teilweise stimme ich dir zu, Dave. Meines Erachtens, oder ich habe es bemerkt, dass neulich ist dieser religiöse Glauben mehr geworden. Das ist meine Meinung. Zwischendurch gab es ein Minderwertigkeit an religiöser, dass wir sollten uns unseren Glauben privat halten sollen und so weiter. Aber heutzutage ist es in offen gekommen. Also man hat keine Angst dagegen oder man fühlt sich nicht peinlich, wie man sich aussieht und die anderen Glaubenstalismen sozusagen zu tragen. So, das habe ich selbst bemerkt. Das ist nur meine Meinung. Okay. Und ja, hier das Thema ist in die Kirche gehen. So kann man als in Tempel oder Moschee gehen, das verändern oder sozusagen. Also, was ist ein Tempel? Ein Tempel oder Moschee oder ein religiöser Platz, Kirche, ist ein Platz oder ist ein Gebäude, wo ein Zusammenfluss von Energie gibt. So, unsere Vorfahren haben diese Plätze ausgewählt, wo es einen besonderen Platz ist, wo es diesen geografisch ein Einfluss von Zusammenfluss von Energie gibt. Also wenn man in diesen Ort, wenn man einen Ort besucht, wo so eine Energie gibt, dann bekommt man positives Energie für sich selbst. Also deswegen ist es gut, dass es ist empfohlen, dass man besucht ein Tempel, Moschee oder eine Kirche. Und Menschen sind ein Tier von Gewohnheiten. So, wir haben diese Gewohnheiten von Generation bekommen, dass wenn wir in diesen religiösen Plätzen besuchen, dann sollten wir körperlich sauber sein, wir müssen baden, neue Kleidungen tragen, nicht neue, aber saubere Kleidungen tragen und etwas für Gott mitnehmen, wenn man daran glaubt. Und man soll einen reinen Gedanken auch haben oder man soll versuchen, reine Gedanken zu halten. Also wie sagt man, diese Verfahren sind für uns von unseren Vorfahren als ein Unterricht gegeben sozusagen. Und wenn man so macht, dann ist es von außen eine Meditation.
Was ist Meditation? Meditation ist, stille Gedanken zu halten. Das ist nicht möglich für jeder. So für mich zum Beispiel, wenn ich ein Lalita Sahasranamam lese, das kann ich auswendig sagen, aber wenn ich das auswendig sage, kann ich meinen Gedanken nicht im Still halten. Deswegen halte ich in meinem Hand ein Buch und ich sehe daran, so dass meine Sinne daran liegt und in diesen stillen Meditationswege bleibt. Also in der Kirche, im in den Tempel oder in Moschee zu gehen, ist nur ein Teil von unserer Meditation und das ist als ein Heilkraft oder jeden Tag oder einmal in der Woche oder so zu gehen, ist gut. Wenn man das in diesen Sinne, in diesen positiven Sinne haltet, ist das gut. Aber wenn ich in die Kirche nicht gehen konnte am Sonntag oder in den Tempel am Freitag nicht gehen konnte, dann bekomme ich Strafe von Gott. Daran denke ich gar nicht. Ich glaube an Gita, Bhagavad Gita. Meine Arbeit ist mein Karma und wenn ich das richtig halte, wenn ich das richtig mache, dann das ist Beten für mich. So jeder muss ihren Platz in unserem Universum, ihren Gedanken in unseren Platz finden und das subjektiv anpassend halten. Also, ja, das ist meine Meinung. Wunderbar, das ist toll. Also Sie denken sogar, die Situation ist umgekehrt. Das ist also zugenommen. Jetzt gehen immer mehr Menschen, das sagen Sie auch. Interessant. Ja, und ja. Sie haben auch gesagt, dass, interessant, ja, wirklich, andere Meinungen haben ist, okay, schon hier, wir genießen das, wir hören einander natürlich, auch wenn wir Das nicht ist so eine dran glauben. Diskussion. Genau, richtig. Deswegen. Das ist die Schönheit der Gruppe. Also, und Sie haben gesagt, dass da bekommt man gute Atmosphäre, aber glauben Sie nicht, dass es gibt nur sehr wenige Tempel, wo man solche hoch vibrierende, lebende, spirituelle Atmosphäre hat. Ansonsten sind meisten Tempel einfach Tourismuszentrum geworden. So viele Menschen gehen und sie, auch wenn sie also da im Tempel vor dem Götterbild stehen, sie denken an Geld und Politik und das. Also denken Sie nicht, dass diese Orte also meisten Tempel sind nicht so, was wir eigentlich wollen. Das war vielleicht irgendwann, wenn so viele Menschen nicht besuchten. Bitte, ja. Ja, du hast recht, Dave. Deswegen wollte ich an diesen festen Tagen ein Tempel nicht besuchen. Also das ist, ich besuche nur an anderen Tagen, da es kein Fest gibt. Also. Alles klar. Okay. Ja, nächste Person bitte. Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Bitte schon. Dass heutzutage, warum dieses Heilige oder dieses Reinplatz wie Tempel, wie Moschee und Kirche und so weiter ist ein Touristenplatz für manche Leute, weil bevor Bhakti Movement übergenommen hatte, alles dieses Tempel und alles dieses Meditationenplatz war in einem wissenschaftlichen Weg ausgebaut. Aber jetzt es ist nicht möglich heutzutage,
Und also, warum andere Leute denken, dass dieses Gott anzubeten oder Meditation zu führen oder machen, ist eine altmodische Trend. Ja, sie denken, dass heute ein Mann bekommt keine Zeit dafür. Und also, ohne Problem, man kann nicht anbeten. Ja, wegen Geier oder wegen Houston beten wir Gott an. Das ist auch also eine schlechte Seite des Menschheit. Ja, das möchte sagen. Und ja, ich habe auch eine Frage von Frau Ayer. Sie haben gesagt über Meditation, über etwas bestimmte Energie zu manifestieren oder bestimmte Energie zu anziehen. Aber warum braucht man Meditation? Und wie es ist hilfreich? Oder ob es ist hilfreich für mich oder nein? Oder es hängt von Person zu Person ab. Bitte. Ja, vielen Dank für die Frage, aber man braucht keine Meditation. Das ist etwas wie Vitamine. So, wenn man das fühlt, ein Gefühl muss man bekommen, dass, okay, ich möchte ein bisschen Ruhestand haben. Und dann hilft dabei Meditation. Das kommt mit Alter. Also, wer Meditation selbst macht, kann das nicht den anderen lehren. Man muss diesen Ruhestand selbst erleben und dann kann man auch daran süchtig werden. Also, man braucht keine Meditation, aber Ruhestand ist besser. Sehr schön. Ruhe im Gedanken. Genau, okay, sehr gut. Also Meditation muss man nicht. Also das ist extra Vitamine, Genuss, Luxus. Also man könnte das auch machen, aber für Leben braucht man das gar nicht. Okay, alles klar, sehr gut. Das ist nicht eine Voraussetzung zu leben. Okay, nächste Person, Abhiranjan. Bitte schon. Shivangi zuerst, sie wollte auch früher was sagen. Shivangi zuerst und dann Abhiranjan, bitte. Ja, ich möchte auch etwas erzählen. Nach meiner Meinung, Gott anzubieten ist ein Teil unseres Lebens. Gott anzubieten gibt uns nicht nur positive Energie, sondern auch gibt es uns viel Ruhe. Gott anbieten oder nicht anbieten, es hängt von Person zu Person ab, weil viele Menschen Gott anbieten und viele Menschen Gott nicht anbieten. Aber es ist nicht notwendig, dass sie in den Tempel gehen, Gott zu anbieten. In unserem Gesellschaft glauben viele Menschen Gott an und viele Menschen glauben nicht Gott an. Gott ist überall. Wir sollten hingeben im Kopf haben. Ja, danke schon. Das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Vielen Dank. Okay, jetzt Abhiranjan. Du bist dran. Ja, hallo. Guten Morgen. Morgen. Guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist eigentlich das Gebet. Das ist eigentlich die Eigenschaft der Menschen. Es gibt verschiedene Sachen, die wir nicht kontrollieren können. Zum Beispiel die Sonne, der Mond, die Sterne, Geschwindigkeit der Erde, der Todesfall, die Luft, der Sturm und so weiter. Es gibt verschiedene Sachen. Und es gibt eine Superkraft, die alles kontrolliert. Wir beten diese Superkraft als Gott an. Gott ist eigentlich Kombination der Energie. Positive Energie und negative Energie. Positive Energie ist eigentlich die Gottheit. Und negative Energie ist Rakshas, der Dämon eigentlich. Unser Gott ist eigentlich Kombination der Energie. Und es wurde auch in Gita geschrieben. Gatir Varta Prabhu Sakshi Nivasa, Sarnam Sudrit,
Prabhava Pralaya Sthanam Nidhanam Bij Mavyayam. Der Gott ist eigentlich verantwortlich für die Lebenserhaltung der Lebewesen, als auch für die Zerstörung der Lebewesen. Bedeutet, Gott ist verantwortlich für diese Situationen, die wir heutzutage erleben. Und Gott ist eigentlich unsterbliche Seele. Und wir sind Teil von Paramatma. Das ist eigentlich unsterbliche Seele. Die Seele heißt, die immer neue Körper wechselt eigentlich. Und früher ging es auch zum Tempel am Samstag, aber heutzutage gehe es nicht wegen der Coronavirus. Und ich gehe zum Tempel, weil ich dort sehr ruhig fühle. Und ich fühle sehr gut da. Deswegen gehe ich zum Tempel. Und wir beten den schwarzen Stein. Gott Shiva an. Warum beten wir eigentlich schwarzen Stein an? Weil der schwarze Stein ein guter Aufsauger ist, der negative Energie aufsaugt. Und unsere Welt besteht aus der Energie und Om ist Ursprung der Energie. Wir sagen Om ist eigentlich Ursprung der Energie. Wenn wir jeden Tag Om sagen, dann können wir viele Krankheiten vermeiden. Und der Klang des Muschelhorns, das ist eigentlich Sang. Muschelhorns ist auch sehr effektiv gegen Bakterien und Viren. Unsere Religion ist nicht nur Religion. Das ist eigentlich Art des Lebens. Und laut der amerikanischen Universität, unser Universum sieht so, als ob Damru wäre. Damru ist eigentlich ein Instrument. Du kannst ja in dem Hand von Lord Shiva sehen. Und unser Universum sieht so, als ob Damru wäre. Du kannst ja unsere Kultur als unsere Universum als Damru sehen. Und ja, das ist alles für meine Seite. Dankeschön für geduldiges Hören und Ihre Aufmerksamkeit. Ja, das ist alles. Sehr beeinflussend. Sehr gut, Aviranjan. Das ist toll. Wirklich. Also viele gehen immer noch, ja, aber viele haben vielleicht damit aufgehört. Und sie sagen, dass wir brauchen Ruhe. Dafür müssen wir in den Tempel gehen. Gott wohnt vielleicht im Herzen. Dann müssen wir gar nicht nirgendwo hingehen. Da können wir vielleicht zu Hause meditieren. Aber ja, sie haben auch richtige, gute Gründe genannt. Gründe sind vielfältig. Sehr gut. Okay, nächste Person bitte. Wer will jetzt weiter? Jitendra, bitte schon. Guten Morgen an alle. Okay, so ich gehe nicht regelmäßig zu Tempel, aber wenn ich gehe, ich fühle mich sehr befriedigend und das ist sehr toll. Und Sie haben schon erwähnt, dass immer noch heutzutage immer noch Leute nicht gehen zu Tempel. So nach meiner Meinung, Hinduismus ist sehr liberale Religion und einerseits es gibt so viele Leute, sie folgen so viele Rituale und regelmäßig Tempel besuchen. Und andererseits, es gibt Leute, die gar nicht Tempel gehen. So, es gibt keine Festregel. Und das ist wie eine Demokratie. Alle haben Recht. Sie können das einfach machen und nicht, das ist, hängt von Person zu Person. Das ist, glaube ich, sehr toll. Und zweiter Punkt, wo ich möchte hier erwähnen, ist, dass in Hinduismus die Menschheit, das ist Humanity liegt vor allem anderen. Und ich glaube, dass sogar diese non-lebendig
Sache auch sehr wichtig für uns. Und darum wir können einfach eine Gestaltung aus Stein als Gott bieten. Das ist sehr wunderbar. Und deshalb, ich glaube, dass diese Hinduism ist sehr liberale Religion und wir sind, es gibt Freiheit. Wir können das einfach machen und wir können das nicht einfach. Es gibt keinen Zwang. Wir sind nicht beeinflusst bei einem Zwang. Das ist ich ja. Sehr gut, genau. Und viele verbringen Zeit im Tempel oder in der Moschee oder in der Kirche. Sie denken, dass wenn wir hier so positiv Zeit verbringen, dann wird etwas Gutes. Okay? Und dann sollen vielleicht die Molvis, Pastor, Priester schon im Himmel ihren Raum reserviert haben. Sie verbringen die ganze Zeit, manchmal ganzes Leben. Sie sind da. Ja, das wäre vielleicht interessant zu wissen. Okay, gut. Und viele sagen, dass meine Arbeit ist Gebet für mich. Ja, bitte. Ich muss hier etwas erwähnen, dass Religion will gefährlich sein, wenn wir eine Sklaven von einem Priester oder einer Religion werden. Bis wenn wir die Unabhängigkeit von Religion haben, hilft Religion uns. Aber wenn wir eine Sklaven sind oder eine Sklaven werden, dann ist das gefährlich. Und wenn diese Priester uns kontrollieren können, benehmen wir als ein Roboter. Und das ist auch gefährlich. Wir sind Mensch, wir haben eine freies Gehirn und damit sollen wir eine Meinung formulieren. Und wir sollen auch diese Meinungen verändern, sodass wir können alles mit einem offenen Gehirn sehen können und unsere Meinungen formulieren oder verändern, wie die Situationen besser geht. Alles klar, sehr gut. Genau. Ja, ich möchte etwas noch hinzufügen, dass im Laufe der Zeit viele Religionen hat sich verändert, zum Beispiel Hinduism und auch diese Christianity. Christianity war sehr orthodox und im Laufe der Zeit die Religion hat sich total verändert. Es gibt keine Zwang und das ist ja Freiheit. Das machen wir uns Menschen. Wir sind nicht hier. Ja, danke. Alles klar. Also wenn wir über Christianity also sprechen, das bedeutet also Kirche, ne? Ich habe irgendwo gelesen, dass jetzt immer weniger Menschen wollen zur Kirche gehen, in die Kirche gehen. Sie glauben vielleicht nicht oder sie sind enttäuscht von Missbrauchen, Skandale oder sie wollen einfach ihr Geld schützen. Also da muss man Kirchensteuer bezahlen. Sie wollen das einfach vermeiden. Nach meiner Meinung, es gibt keinen Zwang. Das ist eine große. In Religion, es gibt nichts geschrieben, dass sie müssen gehen da immer und das ein Zwang ist nicht da. Es gibt Freiheit. Und deswegen, sie die eigene wollen gehen, dann sie können einfach gehen. Und andere, sie nicht wollen zu gehen, dann sie sind total frei, etwas zu entscheiden. Es gibt keinen Zwang. Ja, alles klar. Also Sie denken, es gibt keinen Zwang. Okay. Frei sollte man ja gehen, wenn man will, nur nicht unter Druck. Okay, alles klar. Kanishk will was sagen, vielleicht? Ja. Bitte. Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Also heute moderne wissenschaftliche hat beobachtet und sie hat eine große Entscheidung getroffen, dass die ganze Universum nur eine Energie, entweder Wasser oder Luft oder Himmel, das ist nur eine Energie. Und in unserer Kultur, in Hinduismus Kultur,
wir haben immer gelehrt, dass Gott ist überall. So denken Sie nicht, dass Gott ist überall und alles Schöpfung ist nur eine Energie. Das ist nicht gleich. Denken Sie? Was denken Sie daran? Gott ist überall und alle Schöpfung ist nur eine Energie. Ja, Zubair, würdest du was sagen, bitte? Hallo Leute, guten Tag. Guten Tag. Wie geht's? Okay. Ja, ich finde dieses Gespräch sehr, sehr interessant und erregend auch. Und ja, ich musste sagen, ich stimme so alle Meinungen so, die hier schon geäußert sind. Und ja, Gott ist nicht an einer Tempel oder Moschee oder Kirche eingeschränkt Gott gibt überall, wie kann ich schon gesagt. Gott gibt überall. Und ja, wir haben schon in Shankaracharyas Vorstellungen oder Äußerungen, es gibt keine Säuglinge, Advaita. Advaita bedeutet nicht kein Säuglinge. Es ist alles ist Gott. Du bist Gott, ich bin Gott. Und das bedeutet, es gibt einen Teil von Gott innerhalb allen Leuten. Das war die Bedeutung von Gott. Gott ist überall, Advaita. Und auch, ich musste sagen, es gibt eine andere Ideologie, die heißt Pantheism. Pantheism bedeutet das gleiche Bedeutung. Pantheism means all, überall. Pantheism, das stammt aus europäischen Ländern, aber das, bei Advaita und Pantheism bedeuten das gleiche. Und ich komme zurück zu die grundlegenden Aspekte von dieser Diskussion. Ja, ich musste sagen, die grundlegende Ideologie oder grundlegende Prinzipien aller Religionen ist oder sind gleich. Ja, wir glauben, dass warum beten wir an Gott an? Weil wir Zufriedenheit, wir Gemütlichkeit oder Komfort oder Bequemlichkeit in dieser Leben und im Leben nach dieser Seite brauchen. Ja, dafür anbeten wir an Gott. Ja, das ist, aber Gott hat schon gesagt, dass Manava Seva, Madhava Seva. Das bedeutet, wenn du an mich anbeten möchtest, dann machen sie gute Dinge zu ihrem Bruder, zu ihrem Nachbar. Dadurch können sie zu mir kommen. Ja, das ist die grundlegende Prinzipien in aller Religionen. Soweit ich weiß. Ich denke, Hinduismus, Islamismus, Christianismus oder Christentum, alle sagen das Gleiche, nach meiner Meinung. Aber es gibt bestimmte Plätze, bestimmte Orte, wo das ist nur für Gottgebet reserviert sind. Aber das ist okay, aber Gott ist da, Gott gibt auch in deinem Nachbarn, gibt in deinem Bruder, so mach etwas Gutes zu ihrem Bruder oder zu ihrem Nachbar, dann können sie dadurch zu Gott erreichen. Ja, das ist da in Islamismus auch. Ich habe schon ein Prophet Muhammads ein Gesage oder Hadith, wie sagt man so sagt man auf Arabisch, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Das bedeutet, Allah, der Allmächtige, ist im Dienst von Dienster, im Dienst von Gläubiger, solange er im Dienst von deiner Bruder, deiner Nachbar ist.
Das gleiche Manava Seva, Madhava Seva. Das gleiche Bedeutung. Und ja, ich musste eine künstliche Phänomen oder eine Phänomen heutzutage, eine Phänomen, die wir heutzutage sehen. Viele Leute, wie schon Dev gesagt, viele Leute finden Stolz auf die Gottesleugnung findet. Viele Leute finden stolz oder seien stolz auf Gottesleugnungen. Aber ja, ich musste sagen, die Gläubiger oder die Gläubiger finden einen Grund oder eine Ursache eine Ursache das Gottesglauben, die gutes Dinge, die Wohltätigkeiten zu anderen zu tun. Aber was die Atheisten oder Atheistischen oder Gottesleugner machen, sie machen nicht. Sie nur sagen, heutzutage, sie fragen sich, wo sind ihre Götter? Wo ist ihre Gottes? Alle Leute, ihre Tempel, ihre Moschee, ihre Kirche sind so gemacht. Aber sag mal, wo ist ihr Gott? So, ihr Gott können uns retten in diesem Corona-Zeit. Sie sagen, das heißt, ihr Gott gibt es nicht. Aber ich musste sagen, wir finden Gott in unserem Nachbarn, in unserem Bruder, dabei wir gute Dinge zu unserem Bruder tun. Ja, das ist alles. Ja, so Sehr gut. Zubair, besuchst du regelmäßig also Moschee? Also nur einfach gefragt. Nein, ich performiere oder ich verrichte die Gebete oder Namaskaram, wie sagt man, Salah, jeden Tag 5-mal in meinem gleichen Haus. Okay, aber zu Hause. Ab und zu gehe ich zu Moschee auch, aber an allem Freitag gehe ich. Alles klar. Alles klar. Also ich besuche auch sehr selten Tempels. Ja. Also zum Beispiel einmal in 3 Monaten oder manchmal einmal in 6 Monaten oder auch nicht. Okay? Trotzdem bin ich Hindu. Gut, aber wir können den Gott in unserem gleichen Innen sehen oder in anderen auch sehen. Okay, heute sehe ich, wenn ich allein bin. Okay, alles klar. Warum nicht? Das Machen ist wichtiger. Ja, ohne Zwang muss man freiwillig. Ja, man muss ein Anruf bekommen. Man muss offen sein. Nur dann kann man das hören, das machen und das erleben. So ohne Gedanke in einer Kirche oder zur Tempel gehen und das automatisch etwas zu machen, das gilt nicht als Beten. Also man muss darin einen Gedanken machen, bewusst etwas machen und das als eine Meditation. Das ist auch ein Teil von unserem Leben sein. So. Ja, sehr gut gesagt, Zubair. Sehr gut, ja, wirklich, wirklich toll. Das ist ja super. Also, hat jemand Gott gesehen? Ja, Jitendra, bitte. Also, ich habe eigentlich gelesen, dass heute die größte Religion ist der Atheist und sie sind sehr glücklich im Vergleich zu dieser Theist. Und auch ich wollte sagen, ja, ich habe Gott gesehen, ja, überall, was immer existiert auf der Erde ist ein Teil von Gott und das ist toll für mich. Alles klar. Okay, so schon, wirklich. Okay, Ritu, willst du was sagen, bitte? Oh, Subham ist da. Okay, alles klar. Ja, Subham aus Pune. Morgen, bitte. Heutige Thema ist
Warum gehen wir warum gehen wir nicht in der Kirche? Ist das so, ne? Ja, du hast vielleicht ja schon ihn gesehen. Vielleicht, ja, bitte. Nicht in der Kirche. Ich denke, dass ich erinnere mich an ein Sanskrit Subhashit. In Sanskrit, es wird gesagt, dass किमप्यस्ति स्वभावेन सुंदरम वाप्य सुंदरम यदेव रोचते यस्मै भवेत् तस्य सुंदरम। इसका मतलब होता है कि जग में सुंदर और असुंदर ऐसा कुछ नहीं होता है, जिसको जो पसंद है वही उसके लिए सुंदर होता है। इसका मतलब यही है, जिसको जो पसंद है। Was vielleicht mögt etwas und wünscht das und mag das. Das ist okay. Es bedeutet nicht, ist Atheist oder mag nicht Gott. Das nicht zu tun. Heute, wir alle bedeutet, wir nicht perfekt. Wir alle sind nicht perfekt. Wir alle verfehlen in etwas im Leben. Zum Beispiel in Geld oder gute Verwandtschaft oder die Wohne oder Ruhe in Gedanken. Wir alle verfehlen. Viele von euch, möchte ich sagen, können gar nicht in der Nacht wie ein Baby schlafen. Warum ist das so? Wissen wir wirklich doch nicht. Eigentlich deshalb gehen wir in der Kirche, weil wir brauchen etwas von Gott, wir brauchen etwas von positive Energy. Und ich denke, meine persönliche Erfahrung ist, dass man muss an Gott beten. Und wenn ein Mann sagt, dass ich gehe nicht in der Kirche, aber ich helfe den Armen und ich mache etwas für Gesellschaft etwas, ja, ich denke, das ist auch ein Ego und das kann ein Typ Mörder sein. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, schon. Das ist ja wunderbar, dass wir sehen, was wir eigentlich sehen wollen. Genau. Eigene Götter machen wir auch. Also Millionen Götter haben wir, ja, Götterbilder haben wir mindestens, ja, in Indien. Okay, gut. Noch jemand? Bitte? Ja, Gaurav. Entschuldigung? Danish, etwas Lustiges sagen. Lustiger kannst du ja, kein Problem. Also wir haben keinen Gott gesehen, also das ist kein Problem, wenn Sie etwas, ja, sowas sagen. Ja, bitte. Ich habe schon mit Lachen angefangen. Weiter. Ja, wenn Sie wollen, Sie können einfach Gott sehen. Sie müssen nach SMS fahren und in Corona, Sie können in diese Gebiet sein, wo die Corona-Patienten sind. Da besucht Gott auch und die Teufel ist auch da. Wenn Sie an Corona leiden, dann sehen Sie die Teufel und wenn eine Person in weißer Anzug vor uns kommt, dann vielleicht Gott ist schon da. Alles klar. Also wenn man Angst hat, dann glaubt man an Gott. Und ja, vor Prüfungen habe ich ja viel öfter gesehen. Die Menschen gehen dann bestimmt zum Tempel zuerst. Ansonsten ist es egal. Normalerweise erinnern wir gar nicht, ob auch existiert. Aber vor Prüfungen, wenn wir an Krankheit leiden oder sowas, dann sehen wir gleich. Und dann glauben wir doppelt. Das ist ja auch interessant. Ja, das ist wie Gott ist wie Mutter. Ne? Wir denken an Mutter jeden Tag nicht. Aber wenn wir leiden unter Krankheit oder Kopfschmerzen haben, dann rufen wir an unsere Mutter. So, Gott ist so, hat so viele Liebe. So, wir brauchen jemanden, der uns kümmert dann. Okay. Ja. aber auf Hindi wird gesagt, सुख में सब सुमरन करे, दुख में करे न कोई, जो दुख में सुमरन करे, काहे को कोई, जो सुख में सुमिरन करे, दुख काहे का होए. Ja, genau. Das ist nicht praktisch, Mann, das ist nicht praktisch. Ritik, ja, bitte? Ja. Ja, vielen Dank. Also,
ist meine Ehre. Das seit 10 Jahren unterrichte ich eine Philosophy, Verianismus heißt. So, und die interessante Punkt ist, dass meisten Studenten sind ungefähr 40 oder 60 Jahre alt. Und sie lernen jetzt. So, zuerst ich möchte sagen, die alle Religionen sind wissenschaftlich. Das ist egal, Janismus oder Hinduismus oder Christianity. So, das ist egal. So, bitte verstehen Sie zuerst, die alle Religionen sind wissenschaftlich. Und meine Studenten fragen immer diese Frage, sollten wir zum Tempel gehen oder nicht? So, ich frage Sie, bitte entscheiden Sie zuerst, Sie sollten an Gott vertrauen oder nicht. Dann könnten Sie diese Entscheidungen treffen können, dass die zum Tempel gehen oder nicht. So, bitte entscheiden Sie. Es gibt Gott oder nicht. So, und dann sage ich Sie, eigentlich Sie können, ja, niemand hat bis jetzt den Gott gesehen. Niemand hat. Das ist nur eine Fiktion, das kann man sagen. Und es gibt ein großer Unterschied zwischen, auf Hindi, es wird gesagt, Shraddha und Viswas. Shraddha und Viswas में यही अंतर होता है. Eigentlich was ist sehbar und dann wir könnten ihn vertrauen, es heißt Viswas. Aber was ist nicht sehbar und dann könnten Sie auch vertrauen, es heißt Shraddha. So, es wird gesagt, श्रद्धा की आंखों से देखो, मूर्त में भगवान दिखे हैं. श्रद्धा की आंखों से देखो, सबरी को श्री राम मिले हैं. सबरी को श्री राम मिले हैं. So, bitte entscheiden Sie. Ja, Sie könnten entscheiden. Es gibt einen schönen Weg. Sie haben Eltern. Okay, aber Sie haben nie fragen, Sie sind wirklich Sie sind meine Eltern und wir haben nie DNA-Test gemacht. Und die andere Seite auch. Irgendwann wir fliegen, wir fragen nicht, die Flieger ist gut oder schlecht oder weiß, wie fliegen sollten. Ja, wir fragen nie diese alle Fragen. Aber irgendwann wir zum Tempel gehen, dann fragen wir diese Frage, es gibt Gott, ja oder nein. So, die alle Menschen ein gute Punkt gesagt hier, nach meiner Meinung. Es gibt eine heilige Energie in die Tempel. Heilige Energie. Beispielsweise, dann die Studenten fragen, ja, Sie sagen, es gibt eine heilige Energie. Wir könnten nicht diese Energie zu Hause bekommen. Dann die Antwortung wird, eigentlich es gibt diese heilige Energie ist überall. So, ja, Gaurav oder jemand hat gesagt, ja, diese Energie ist überall oder Gott ist überall. Sie können diese Energie irgendwo finden, aber die Tempel oder Mosque ist die beste Place, diese Energie zu finden. Wir alle haben ein Handy, aber wir brauchen Ladegerät. Ja, wir brauchen ein Ladegerät auch. Wir könnten
wir könnten nirgendwo unser Handy, wie sagt man auf Deutsch, charge. So we Aufladen. cannot charge anywhere. So we, yeah. Wie bitte? Aufladen. Ja, so wir aufladen, ja, vermutlich. So, ja. So, deswegen brauchen wir Tempel oder Moschee. Alles klar. Und die Frage wieder, gestellt, dass wie bekommen wir diese Energie? Bitte beachten Sie darauf, jemand geht zum Tempel, das ist nicht möglich und das ist nicht eine sowieso. Niemand kann nicht diese Energie bekommen, wenn sie nicht bewusst wird. So, wenn wir den Gott bitten, dann sollten wir lernen eigentlich, wie soll es den Gott bitten. Das ist auch eine Art. Deswegen sollte man lernen. Beispielsweise, irgendwas wir nennen, macht es Sinn oder macht es Unsinn. Wir sollten immer bewusst sein. So, das ist der Punkt und deswegen sollten wir zum Tempel gehen. Okay, und die zweite Grundlage ist das, ich denke, so eigentlich nach dem Tod bekommen wir nur zwei Dinge. Erste ist Karmas und zweite ist Sanskar. So Sanskar und Karma beide sind sehr wichtig und wenn Sie jeden Tag zum Tempel oder Moschee gehen oder Moschee besuchen, dann bekommen Sie ein Sanskar. Okay, dann Gewohnheit, es heißt Gewohnheit, ne? So deswegen und diese Gewohnheit, Sie sollten observieren, Ihre Großmutter oder Großvater, sie waren sehr bewusst und sie waren sehr leicht auch und sie hatten Geduld auch. So, es gibt so viele Gründe, deswegen sollten wir zum Tempel gehen. Genau, So, also ja. wenn wir zum Tempel gehen wollen, dann müssen wir unsere Gründe haben. Genau, richtig. Und nur dann gehen wir. Da haben Sie auch recht. Sehr gut gesprochen, Ritik. Also die Zeit ist aber es wäre ja toll, wenn Dr. S. Sriranjani, also wenn Sie auch ein bisschen darüber sagen wollen, wäre toll. Also Sie haben nur ganze Zeit zugehört und diese Weise können wir auch vielleicht Sie kennenlernen. Sie sind zum ersten Mal heute gekommen. Aber nur wenn Sie wollen. Okay. Alles klar. Okay, Freunde, kein Problem. Vielen lieben Dank für das Gespräch. Wir treffen hier jeden Tag für neue Perspektive. Wir lernen voneinander so viel. Das